Schönen guten Abend, liebe Abonnenten und Viewer und Viewerinnen und überhaupt solche, die aus Versehen da angeklickt haben. Wir sind da wieder mal im schönen Los Santos. Jawohl. Wunderschöne Abendstimmung. Wieder das zweite, immer noch ohne Schultee. Schultee. Weil sein CD-Laufwerk ist immer noch kaputt. Ja, sind wir halt allein. Es hat sehr viele nette Leute da auf dem Server. Wir haben schon gute Freundschaften geschlossen da. Alles Arschlöcher. Ja gut, hast du zufällige Mission, die wir machen können? Muss schnell schauen. Aha. Ich habe eine Vierer-Mission. Das ist alles. Scheissdreck. Hast du was? Ich habe auch eine Vierer-Mission. Okay. Das ist doch Scheissdreck, oder? Ja. Ja gut. Du musst den Heli wechseln da. Ja, ich würde auch sagen. Oh nein, jetzt habe ich die Mission angenommen. Oh, ich auch. Scheiße. So Mist. Wird heruntergeladen. Ja gut, weißt du was? Was hast du für eine? Ich habe Level 40. Ah, ich habe eine Scheissmission. Kannst du mich schon einladen? Was hast du für eine? Das ist eine Ballastlieferung. Du? Ah, sonst machen wir die. Ich habe eine gewaltsame Übernahme, aber das ist irgendwie uralt. Schon. Wenn wir die Ballastlieferung machen. Mhm. Ist zwar gemein für unseren Chris Maradona, aber ja. Wir wissen sonst einfach nicht, was machen. Ja. Ah, das ist ein Vierer. Aha, okay. Ja, aber der hat die sicher schon. Martin Matrazzo sind Fernseher scheißegal, aber Respekt ist ihm wichtig. Übernimm die Lieferung in Rancho, bring sie zu mir und stell keine Fragen mehr. Ja. Weiter so Sprüche und wir machen nichts mehr für dich. Mhm. Also komm jetzt, sind alle Zuschauer gespannt. Mhm. Du auflösen. Jawohl, es ist ein Zoom H4n Handy Recorder. Also mit Videofunktion? Nein. Ohne Video. Ohne Video? No, und nur Mikrofon mit halt externem Anschluss. Ja, so ist es. Also das Mikrofon mit externem Anschluss? Nein, also so ein Aufnahmegerät mit Mikrofon integriert. Ah, okay. Aber es hat noch zwei externe Anschlüsse. Weißt du, wo du kannst so mit dem XLR-Anschluss oder so, wie der heisst, Aha. kannst Mikrofon anhängen. Ich glaube, hey, das ist besser als ich. Fahre ich da? Das wechselt ja immer. Ja, voll. Verarschen da. Das Bessere, es ist einfach ein bisschen neuer, glaube ich. Ob es ah, besser ist. Hat dein XLR, glaube ich, nicht, oder? Also, weißt, nein, so es hat nur ein Line-Out. Ah, okay. Hat es also zwei überkreuzte Mikrofone? Vorne. Also Mikrofon, ja? Ja, Mikrofon. Genau, ja. Also, ja. Okay. Für was braucht das denn? Ja, für so Kommentare auch. Produktionen. Ah, hat er einen YouTube-Kanal? Nein, er braucht es beruflich. Beruflich? Oh, ganz. Ah, dein Bruder ist sicher der andere. Oh ja, ich spritze auf die Titten, ja. Weißt du welchen? Nein. Sicher der, der so Pornosynchronisationen macht. Oh ja, geil. Oh, ja, so oh fuck. Ah, jetzt ja, weiss ich, welche Mission. Yeah. Ja, genau. Das ist ganz heikel. Die ist, glaube ich, nicht einmal so einfach, wenn ich mich recht besinne. Nicht wirklich, ne? Und aber da dürfen wir, glaube ich, auch keine Bombe hinterher schmeißen, gell? Ja, genau, das könnte man sein. Lecker Kills am Laufmeter, ey. Ehrlich, denn? Ja. Sind alle schon tot. Aber weißt du ja, was? Nein, da hinten hat es schon ein paar. Ja, und ich mag mich Aber jetzt gerade wieder vor allem- besinnen, dass da Es wieder kommen Autos immer fahren wieder, kommen. ja. Ja, genau. Aber ich habe mich gut vorbereitet und ich spreng alles in die Luft. Das finde ich super. Oh. Nein, das ist eben nicht Was- gut. Das brennst. Das war nicht gut. Das ist nur schräg. Ah, die kommen, glaube ich, von beiden Seiten, hä? Oder nicht? Ja, genau. Du bist der Typ da. Ah, da. So, Ja, komm mal ein bisschen Stil zu dir. Da, LKW. Ist das ein LKW? Ja, weißt du, das mal fahre ich. Ciao, gut. Weil vielleicht müssen wir wieder schiessen und dann. Schau, jetzt kommen sich doch genau wieder die Schafsköpfe. Ja, darum können wir jetzt. Oh, mein Auto steht leider ein bisschen blöd. Ah, ja, ich glaube, von dem. Egal. Ja, also musst ich dich fahre mal. verabschieden. Aha. Ja, warte, ich tue noch schnell da beobachten. Oh. Nichts So. passiert. Gut. Stehen, gut. Ja, es kommen noch mal zwei. So ein Jeep kommt noch mal, hä? Hast du den im Griff? Ja. Nein. Aber ist gleich. Fahr mal los. Ja, wie? Ja, was? Ja, nein. Da kannst du auch links durch, Aha. Wo bist denn du? glaub. Eingestiegen? Ah, du bist im Auto. Ja. Ganz, ganz. Ah, das ist, glaub ich, nicht so toll. Der fickt uns. Voll. Aha. Oh, ich sehe nicht so lebendig. Schon. Aber es ist tot. Mindestens der Fahrer. Ah, cool. No problemo. Jetzt kommen aber sicher. Ah, da kommt schon der nächste. Ah, nein. Ich sehe zwar nichts bei mir. Ja, fahren. Nein, einfach nur. Du darfst fahren. So. Ja, du. Ja, und du? Lebst? Ja, ist mal. Ich habe jetzt gerade ein bewegendes Wochenende hinter mir. So. Ich weiss nicht einmal mehr, was ich gemacht habe. Aber ja. Nein, es war nicht so bewegend gewesen. Nein, Gott verdammt, manchmal weiss ich echt nicht mehr, was ich gemacht habe, am Tag vorher schon. Sehr schön. Kommt schon der nächste, ja. Oh, geil. Oh. Ja, ich bin tot. Aber fahr mal weiter, du schaffst es schon. Ja, du, keine Sache. Keine Sache. Ja. Ah, du lebst noch, hä? So. Ja, das schon. Vielleicht könntest du mich ja gleich noch unterstützen. Ja, Wie wäre es, wenn ich eine Haftbombe hinterher rühre? Das kommt, das geht, glaube ich, oder? Ja. Oh, Schlacht, Schlacht, Schlacht. Du musst einfach nicht dich in die Luft jagen. Aber sonst, ja, ich bin schon da in der Nähe. Ich sehe dich schon. Ja, ich habe halt eben das Original gesehen, relativ kurz vorher. Und darum hat mich der nicht so angemacht, aber ja.